war zwar keine Wunde zu sehen, aber ich konnte es spüren. Und das waren die Außerirdischen. Ja, Wie empfinden Sie das? ich habe Angst, dass es meiner Familie auch passiert. Diese Sorge ist berechtigt. Und in diesem Zusammenhang ereignete sich auch der Vorfall mit der Schusswaffe? Yes, with my son. Mein Sohn hatte solche Angst, dass er zur Waffe griff. I wasn't aware of what he was Ich habe es gar nicht mitbekommen, bis er anfing, auf die Lichter zu schießen. Bens Geschichte weckt bei Daryl schmerzhafte Erinnerungen. Nee, die Aliens holten mich das erste Mal, als ich noch ein kleines Kind war. Später holten sie meinen Sohn. Sie suchen sich Familien. So arbeiten diese Monster. Bens Sohn Terry zeigt den UFO-Forschern, was in der besagten Nacht geschah. Hier haben sie gestanden. Ja, hier war es. Und wieso haben sie geschossen? Die Lichter waren gleich da vorne.